Hohe lebe unser Präsident! Entschuldigung, Herr Präsident, aber wir müssen gehen. Im Dorf wissen sogar schon die Kinder, wo sie uns finden. Dem Vernehmen nach verließ der selbsternannte Präsident mit einigen seiner Leute das Land der UN. Ich würde nicht gehen. Wir werden die Grenze nicht überschreiten. Mich hat unser Volk zu seinem Präsidenten gewählt. Lass uns alle hier endlich in Frieden! Darf man Ihre Pläne erfahren? Gott, der Allmächtige, der macht die Pläne. Wir sind nur die, die Sie auszuführen haben. Zurück, Herr Präsident! Ach, wahrhaftig der Präsident! Andybert! Tschüss! Mae Euro Buck 5 Danik Erbuch, Herrigkeit! Wenn es mir um und ich es mir. Das ist mir. Das ist mir. Vielen Dank.